. . . . . . . . . Ich glaub, man nicht, dass ich dich nicht erkannt hätte. Elisa! Sag, was dich sonst noch interessiert. Wir hatten gesagt, wenn du 16 bist. Und ich find's schön. Warum sagst du deinen Eltern nicht, dass du umkippst? . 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 Ich hasse dich! Du siehst doch niemanden außer dir selber. Hör doch ab, los geh! Hör nicht! Ich lasse euch auflegen, ich weiß das Ziel ist wahr. Halt deine Scheißpresse oder ich schick's jetzt ab! Ich lasse euch auflegen, ich lasse euch auflegen, ich lasse euch auflegen! Ich lasse euch auflegen, ich lasse euch auflegen, ich lasse euch auflegen!